Okay, dann kämpfen mer jetzt. Pass auf. Da uff wieder. Die launischen Wolken. Der Ritt auf dem Sturm. Papa, wie schaut denn aus? Geht da was? Ja, und? Oh. Treff ihn doch. Warum net? Da gibt's ja en geilen Ritt. Ich glaub, die Blitze sollten mich net treffen, oder? Kann ungesund sei. Ja, was haben mer da? Scheiße. Der Blitz eingschlagen. Ja, wie schaut's denn aus? Kriegen mer Leben? Oh. Alles von vorn? Scheiße. Ja, wahnsinnig. Ja gut, die muss mer wieder in einem Zug durchziehen, gell? Scheiße, man verliert grad so schnell den Überblick, ey. Scheiße. Mein Fehler gewesen. Hallo Leben, wie schaut's denn aus? Kriegen mer uns. Hätt ich nötig. Da is uns. Jawohl. Oh. Ja gut. Drin bin ich, gell? Leben. Jawohl. Aber das ist wahnsinnig. Ja, schun langsam verlier ich den Überblick vor lauter Gegner. Scheiße, kummt der wieder mit den Lenkraketen. Dieses Hirn. Alter, des war der Ritt. Schnell absteigen. 224 waren's. Lang net ganz für fünfe. Nein, für drei. Dem hätt's grad drei gegeben.